zu lieblich ist, sein Wort zu brechen, zu schwer die wohlerkannte Pflicht. Und leider kann man nichts versprechen, was unserem Herzen widerspricht. Du übst die alten Zauberlieder, du lockst ihn, der kaum ruhig war, zum Schaukelkahn der süßen Torheit wieder. Erneut verdoppelst die Gefahr. Was suchst du mir, dich zu verstecken? Sei offen, flieh nicht mein Blick. Früh oder spät musst ich's entdecken, und hier hast du dein Wort zurück. Was ich gesollt, hab ich vollendet. Durch mich sei dir von nun an nichts verwehrt. Allein verzeih dem Freund, der sich nun von dir wendet und still in Sicht zurückgekehrt. Sagt es niemand, nur den Weisen, weil die Menge gleich verhöhnet. Das lebend gewillig preisen, das nach Flammen tot sich sehnet. In der Liebesnächte Kühlung, die dich zeugte, wo du zeugtest, überfällt die fremde Fühlung, wenn die stille Kerze leuchtet. Nicht mehr bleibest du umfangen in der Finsternis Beschattung, und dich reißet neu Verlangen auf zu höherer Begattung. Keine Ferne macht dich schwierig, kommst geflogen und gebannt, und zuletzt des Lichts begierig bist du Schmetterling verbrannt. Und solang du das nicht hast, dieses stirb und werde, bist du nur ein trüber Gast auf der dunklen Erde. Wo hier aus den felsichten Grüften das silberne Bächelchen rinnt, umflattert von scherzenden Lüften des Maies die Reize gewinnt, um welche mein Mädchen es liebt. Das Mädchen so rosicht und froh, und auf
wenn städtisches Wimmeln sie floh. Da wachsen auch Erlen, sie Schatten, uns beide in seliger Ruh. Wenn wir von der Hitze ermatten und sehen uns fröhlich hinzu. Aus ihren belaubeten Zweigen ertönet der Vögel Gesang. Wir sehen die Vögelchen steigen und flattern am Bache entlang. O Erlen, o wachset und blühet mit unserer Liebe doch nur. Ich wette, in kurzer Zeit sie hebt man euch als die Höchsten der Flur. Und kommet ein anderes Pärchen, das herzlich sich liebet wie wir. Ich und mein goldlockiges Klärchen, so schatte ihm Ruhe auch hier. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus alten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn. Die Luft ist kühl und es dunkelt und ruhig fließt der Rhein. Der Gipfel des Berges funkelt im Abendsonnenschein. Die schönste Jungfrau sitzt dort oben wunderbar, ihr goldenes Geschmeide blitzet, sie kämmt ihr goldenes Haar, sie kämmt es mit goldenem Kamme und singt ein Lied dabei. Das hat eine wundersame, gewaltige Melodie. Den Schiffer im kleinen Schiffe ergreift es mit wildem Weh. Er schaut nicht die Felsenriffe, er schaut nur hinauf in die Höhe. Ich glaube, die Wellen verschlingen am Ende Schiffer und Kahn, und das hat mit ihrem Singen die Lorelei getan. Was wächst du, Frühling, mich von neuem wieder, dass all die alten Wünsche auferstehen. Geht übers Land ein wunderbares Wehen, das schaut mir so lieblich
tausend Lieder, die wieder jung im Brautkranz süß zu sehen. Der Wald will sprechen, rauschen Ströme gehen. Najaden tauchen singend auf und nieder. Die Rose seh ich gehen, aus grüner Klause, und wie so pulerisch die Lüfte fächeln, errötend in die laue Flut sich dehnen. So mich auch ruft ihr aus dem stillen Hause, und schmerzlich nun muss ich im Frühling lächeln, versinken zwischen Duft und Klang vor Sehnen. Ich wollte in Liedern oft dich preisen, die wunderstille Güte, wie du ein halb verwildertes Gemüte dir liebend hegst und heilst auf tausend süße Weisen, des Mannes Unruhe und verworrenem Leben, durch Tränen lächelnd bis zum Tod ergeben. Doch wie den Blick ich dichtend wende, so schön still in stillem Harme, sitzt du vor mir, das Kindlein auf dem Arme, im blauen Auge treu und Frieden ohne Ende. Und alles lass ich, wenn ich dich so schaue. Ach, wen Gott lieb hat, gab er solche Frauen. Ein blühend Kind von Grazien und Scherzen, umhüpft so Lotte, spielt um dich die Welt. Doch so wie sie sich malt in deinem Herzen, in deiner Seele schönen Spiegelfeld, so ist sie doch nicht die Eroberungen, die jeder deiner Blicke siegreich zählt, die deine sanfte Seele dir erzwungen. Die Statuen, die dein Gefühl beseelt, die Herzen, die dein eigenes dir errungen, die Wunder, die du selbst getan, die Reize, die dein Dasein ihm gegeben, die rechnest du für Schätze diesem Leben, für Tugenden uns Erdenbürgern an, dem holden Zauber nie entweihter Jugend, der Engelgüte mächt'gem Talisman, der Majestät der Unschuld und der Tugend, den will ich sehen, der diesen trotzen kann. Froh taumelst du im süßen Überzählen der Glücklichen, die du gemacht, der Seelen, die du gewonnen hast, dahin. Sei glücklich in dem lieblichen Betruge, nie stürze von des Traumes stolzem Fluge ein trauriges Erwachen dich herab,
den Blumen gleich, die deine Beete schmücken. So pflanze sie nur den entfernten Blicken. Betrachte sie, doch pflücke sie nicht ab. Geschaffen nur die Augen zu vergnügen. Welk werden sie zu deinen Füßen liegen. Je näher dir, je näher ihrem Grab. Es ruft der Sonnenschein hinaus in Gottes freie Welt, geht munter in das Land hinein und wandelt über Berg und Feld. Es bleibt der Strom nicht ruhig stehen, gar lustig rauscht er fort. Hörst du des Windes muntres Wehen, er braust von Ort zu Ort. Es reißt der Mond wohl hin und her, die Sonne ab und auf, guckt übern Berg und geht ins Meer, nie matt in ihrem Lauf. Und Mensch, du sitzest stets daheim und sehnst dich nach der Fern. Sei frisch und wandle durch den hellen und sich die Fremde gern. Wer weiß, wo dir dein Glück geblüht, so geh und such es nur. Der Abend kommt, der Morgen flieht, betrete bald die Spur. Lass Sorgen sein und Bangigkeit, ist doch der Himmel blau. Es wechselt Freude stets mit Leid, dem Glücke nur vertrau. So weit dich schließt der Himmel ein, gerät der Liebe Frucht. Und jedes Herz wird glücklich sein und finden, was es sucht. Willst du dich zur Reis bequemen, über Feld, Berg und Tal durch die Welt, fremde Städte allzumal? Musst Gesundheit mit dir nehmen, neue Freunde aufzufinden, lässt die Alten du da hinten, früh am Morgen bist du wach, mancher sieht dem Wanderer nach. Weint da hinten, kann die Freud nicht wiederfinden. Eltern, Schwester, Bruder, Freund, auch vielleicht das Liebchen weint. Lass sie weinen, traurig und froh, wechselt das Leben bald so bald zu. Nimmer ohne Ach und Oh. Heimat bleibt dir treu und bieder, kehrst du nur als Treuer wieder. Reisen und Scheiden bringt es wieder Sehensfreuden.
Es ist nun der Herbst gekommen, hat das schöne Sommerkleid von den Feldern weggenommen und die Blätter ausgestreut. Vor dem bösen Winterwinde deckt er warm und sachte zu, mit dem bunten Laub die Gründe, die schon müde gehen zur Ruhe. Durch die Felder sieht man fahren eine wunderschöne Frau, und von ihren langen Haaren goldene Fäden auf der Au. Spinnet sie und singt im Gehen: Hey, ja, meine Blümelein, nicht nach anderen immer sehen. Hey, ja, schlafet, schlafet ein. Und die Vöglein hoch in Lüften über blaue Berg und Seen ziehen zur Ferne nach den Klüften, wo die hohen Zedern stehen, wo mit ihren goldenen Schwingen auf des Benedeiten Gruft Engel Hosianna singen, nächtens durch die stille Luft. Die Seufzer des Abendwinds wehen, so jammernd und bittend in Ton. Wohl hör ich Rettung dich flehen, du ringst mit den Wogen, versinkest im Sturm. Ich seh dich am Ufer, es war
mein Herz, was soll das geben? Was bedrängt dich so sehr? Welch ein fremdes neues Leben, ich erkenne dich nicht mehr. Weg ist alles, was du liebtest, weg, warum du dich betrübtest, weg dein Fleiß und deine Ruhe. Ach, wie kamst du nur dazu? Fesselt dich die Jugendblüte, diese liebliche Gestalt, dieser Blick voll Treu und Güte, mit unendlicher Gewalt. Will ich rasch mich ihr entziehen, mich ermannen, ihr entfliehen, führet mich im Augenblick, ach, mein Weg zu ihr zurück. Und an diesem Zauberfältchen, das sich nicht zerreißen lässt, hält das liebelose Mädchen mich so wider Willen fest, muss in ihrem Zauberkreise leben nun auf ihre Weise. Die Veränderung, ach wie groß. Liebe, Liebe, lass mich los. In der stillen Pracht, in allen frischen Büschen und Bäumen flüstert's wie Träumen die ganze Nacht, denn über den mondbeglänzten Ländern mit langen weißen Gewändern ziehen die schlanken Wolkenfrauen wie geheime Gedanken, senden von den Felsenwänden hinab die Behenden. Frühlingsgesellen, die hellen Waldquellen, die's unten bestellen, an die duft'gen Tiefen, die gerne noch schliefen, nun wiegen und neigen in ahnendem Schweigen sich alle so eigen, mit Ähren und Zweigen erzählen's den Winden, die durch die blühenden Linden vorüber den grasenden Rehen säuselnd über die Seen gehen, dass die Nixen verschlafen auftauchen und fragen, was sie so lieblich hauchen. Wer mag es wohl sagen? Wie willst du dich mir offenbaren, wie ungewohnt geliebtes Tal? Nur in den frühesten Jugendjahren erschienst du so mir manches Mal. Die Sonne schon hinabgegangen,
doch aus den Bächen klarer Schein. Kein Lüftchen spielt mir um die Wangen, doch sanftes Rauschen in dem Hain. Es duftet wieder alte Liebe, es grünet wieder alte Lust. Ja, selbst die alten Liedertriebe beleben diese kalte Brust. Natur, wohl braucht es solcher Stunden, so innig und so liebevoll. Wenn dieses arme Herz gesunden das Welkende genesen soll, bedrängt mich einst die Welt noch bänger, so such ich wieder dich, mein Tal, empfange dann den kranken Sänger mit solcher Milde noch einmal, und sink ich dann ermattet nieder, so öffne leise deinen Grund und nimm mich auf und schließ ihn wieder und grüne fröhlich und gesund. Nun die Sonne soll vollenden ihre längste, schönste Bahn. Wie sie zögert, sich zu wenden nach dem stillen Ozean. Ihrer Göttin Jugendneige fühlt die ahnende Natur, und mir dünkt bedeutsam schweige rings die abendliche Flur. Nur die Wachtel, die sonst immer frühe schmählend weckt den Tag, schlägt im überwachten Schimmer jetzt noch einen Weckeschlag. Und die Lerche steigt im Singen hoch auf aus dem duft'gen Tal, einen Blick noch zu erschwingen in den schon versunkenen Strahl. Schwester von dem ersten Licht, Bild der Zärtlichkeit in Trauer, Nebel schwimmt mit Silberschauer um dein reizendes Gesicht, deines leisen Fußes Lauf weckt aus tagverschlossenen Höhlen traurig abgeschiedene Seelen, mich und nächt'ge Vögel auf. Forschend übersieht dein Blick eine großgemessene Weite, hebe mich an deine Seite, gib der Schwärmerei dies Glück und in wollustvoller Ruh sähe der weit verschlagene Ritter durch das gläserne Gegitter seines Mädchens Nächten zu. Des Beschauens holdes Glück mildert solcher ferne Qualen, und ich sammle deine Strahlen und ich schärfe meinen Blick, hell und heller wird es schon um die unverhüllten Glieder, und nun zieht sie mich hernieder, wie dich einst Endymion.
Weit in nebelgrauer Ferne liegt mir das vergangene Glück. Nur an einem schönen Sterne weilt mit Liebe noch der Blick. Aber wie des Sternes Pracht ist es nur ein Schein der Nacht. Deckte dir der lange Schlummer, dir der Tod die Augen zu, dich besäße doch mein Kummer, meinem Herzen lebtest du. Aber ach, du lebst im Licht einer Liebe, lebst du nicht. Kann der Liebe süß verlangen, immer kann's vergänglich sein. Was dahin ist und vergangen, immer kann's die Liebe sein. Ihrer Flamme Himmelsglut stirbt sie wie ein irdisch Gut. Ein Blick von deinen Augen in die meinen, ein Kuss von deinem Mund auf meinem Munde. Wer davon hat wie ich gewisse Kunde, mag dem was anders wohl erfreulich scheint. Entfernt von dir, entfremdet von den meinen, führ ich stets die Gedanken in die Runde. Und immer treffen sie auf jene Stunde, die einzige, da fang ich an zu weinen. Die Träne trocknet wieder unversehens. Er liebt ja, denk ich, her in diese Stille. Und solltest du nicht in die Ferne reichen, vernimm das Lispeln dieses Liebewehens. Mein einzig Glück auf Erden ist dein Wille, dein freundlicher zu mir. Gib mir ein Zeichen. Im Grenzenlosen sich zu finden, wird gern der Einzelne verschwinden. Da löst sich aller Überdruss. Statt heißem Wünschen, wildem Wollen, statt läst'gem Fordern, strengem Sollen, sich aufzugeben ist Genuss. Weltseele, komm uns zu durchdringen, dann mit dem Weltgeist selbst zu ringen, wird unserer Kräfte Hochberuf. Teilnehmend führen gute Geister, gelinde leitend höchste Meister, zu dem der alles schafft und schuf. Und um zu schaffen das Geschaffne, damit sich's nicht zum Starren waffne, wirkt ewiges, lebendiges Tun. Und was nicht war, nun will es werden, zu reinen, sonnenfarbigen Erden, in keinem Falle darf es ruhen. Es soll sich regen, schaffend handeln, erst sich gestalten, dann verwandeln, nur scheinbar stets Momente still. Das Ewige regt sich fort in allem, denn es muss in nichts zerfallen.
wenn es im Sein beharren will. Trink, o Jüngling, heilges Glück, taglang aus der liebsten Blick. Abends gaukl ihr Bild dich ein, kein Verliebter hab es besser. Doch das Glück bleibt immer größer, fern von der Geliebten sein. Ew'ge Kräfte, Zeit und Ferne, heimlich wie die Kraft der Sterne, wiegen dieses Blut zur Ruhe. Mein Gefühl wird stets erweichter, doch mein Herz wird täglich leichter und mein Glück nimmt immer zu. Nirgends kann ich sie vergessen, und doch kann ich ruhig essen. Heiter ist mein Geist und frei, und unmerkliche Betörung macht die Liebe zur Verehrung, die Begier zur Schwärmerei. Aufgezogen durch die Sonne, schwimmt im Hauch ätherscher Wonne, so das leichte Wölkchen nie, wie mein Herz in Ruhe und Freude, frei von Furcht, zu groß zum Neide, lieb ich ewig, lieb ich sie. Geh unter, schöne Sonne, sie achteten nur wenig dein, sie kannten dich, Heilge, nicht, denn mühelos und stille bist du über den mühsamen aufgegangen. Mir gehst du freundlich unter und auf, o Licht, und wohl erkennt mein Auge dich Herrliches, denn göttlich stille Ehren lernt ich, da Diotima den Sinn mir heilte. O du des Himmels Botin, wie lauscht ich dir? Dir, Diotima, Liebe, wie sah von dir? Zum goldenen Tage dieses Auge, glänzend und dankend empor, da rauschten lebendiger die Quellen, es atmeten der dunklen Erde Blüten mich liebend an, und lächelnd über Silberwolken neigte sich segnend herab der Äther